Welchen Indikator sollte man als Anfänger für profitablen Handel verwenden? Der ADX-Indikator ist die beste Wahl. Und heute zeige ich Ihnen, wie Sie mit diesem Indikator Geld verdienen können. Also sehen Sie aufmerksam zu und machen Sie es mir nach. Hallo meine lieben Freunde, das heutige Video ist ein Überblick den ADX-Indikator. Es wird uns helfen, uns die Brot zu verdoppeln und $4.000 zu verdienen. Viele halten diesen Indikator für ziemlich kompliziert, deshalb werde ich heute versuchen, in einem Detail zu erläutern. Ich werde auch eine Strategie für diesen Indikator teilen und hoffe, dass Sie all das neue Wissen in der Praxis anwenden und das gleiche erstaunliche Ergebnis wie ich erhalten. Nachdem Sie dieses Video gesehen haben, schauen wir uns einen kurzen Überblick über diesen Indikator an und kehren wir zum Handel zurück. Zurück zu unserer Grafik. Fügen wir den Indikator hinzu in der oberen linken Ecke im Indikatorenmenü. Jetzt. Übrigens, der Link zu Pocket Option, wo ich Geld verdiene, ist in dem angehefteten Kommentar unter diesem Video. Also, wir finden den ADX, klicken ihn einmal an und stellen ihn ein. Alle Einstellungen sind Standard. Ich ziehe es nur vor, die Stile zu bearbeiten. Ich mache die Hauptlinie sehr dick und die zusätzlichen Linien ein bisschen dicker, als sie eingestellt sind. Das wird uns heute sehr helfen. Erweitern wir den Indikator und machen wir die blaue Linie grün, um die steigenden und fallenden Tendenzen besser zu verstehen. Und die zweite minus die Linie wird rot sein. So, was haben wir jetzt? Es gibt 3 Linien. Die Hauptlinie des ADX zeigt die Stärke des Trends und auch die Volatilität des Marktes ein. Das Kreuzen der beiden zusätzlichen Linien plus die und minus die kann auf die gleiche Weise wie die Signale der Stochastik verwendet werden. Wenn die grüne Linie die rote Linie nach oben kreuzt, ist das ein Kaufsignal. Hier steigen wir in den Markt ein und wie wir sehen, beginnt der Preis danach zu steigen. Dasselbe gilt für die umgekehrte Situation. Wenn die rote Linie die grüne Linie nach oben kreuzt, deutet es auf einen starken Verkäufer auf dem Markt hin. Hier schließen wir ein Geschäft ab, um den Preis zu senken, und danach erscheint ein kurzes Abwärtstrend, der zu 100% ausreicht, um einen Gewinn zu erzielen. Ich erinnere Sie daran, dass sich der Markt meistens bei geringer Volatilität umkehrt. Wir achten also auf die Haupt-ADX-Linie. Sie muss bei 25% oder darunter liegen. Alles, was darüber liegt, ist ein starker Trend. Wir werden natürlich nicht gegen den Trend handeln. Hier können wir das erste Geschäft für einen Anstieg eröffnen. Lassen Sie uns diese Situation näher erläutern. Zunächst einmal sieht die orangefarbene ADX-Hauptlinie niedrig so, dass die aktuelle Volatilität recht gering ist. Das ist bei diesem Stück offensichtlich. Die Kerzen sind so klein, dass es keine großen Kurssprünge gegeben hat. Das Signal ist zum Kauf. Die grüne Linie, die rote nach oben kreuzt. Das bedeutet, dass wir bei diesen Kerzen ein Geschäft für einen Anstieg hätten abschließen und die Ergebnisse abwarten sollen. Obwohl das vorherige Signal funktionierte, bin ich mir nicht sicher, ob diese Situation genau glatt ist. Wir haben sowieso ein zusätzliches Depot, also können wir diesen Deal leicht kompensieren, wenn er verliert. Es wird wahrscheinlich verlieren, das tut es, eröffnen wir 2 weitere Geschäfte, um zu wachsen. Obwohl das zweite Verlieren mit Gewinn abschließt, sieht der Indikator sehr verwirrend aus. Sehen Sie, wie viele Kreuzungen es gibt. Ich hätte diesem Teil mehr Aufmerksamkeit schenken sollen. Der Markt bewegt sich sehr abwärts. Die Signal funktioniert in solchen Situationen nicht. Wir werden das im Hinterkopf behalten und die Geschäfte klüger auswählen. Lassen Sie uns zur nächsten Handelssituation kommen. Hier steigen wir mit einem Geschäft für steigende Kurse ein.
Hier sieht alles besser aus. Zunächst einmal ist die grafische Bewegung eher wellenförmig und gibt uns Hoffnung auf einen kommenden starken Aufwärtstrend. Das Signal waren diese zwei Linien und der ADX liegt hier auch unter seiner normalen Zone. Der normale Bereich liegt in dieser Grafik bei 35%. Im Moment liegt die Volatilität bei 20%. Während dieser niedrigen Volatilität könnten wir also einen Trendumkehr sehen. Vor allem, wenn wir uns das letzte Signal zum Absenken ansehen. Es hat sehr gut funktioniert. Wunderbar. Warten wir jetzt. Die grüne Kerze bildet sich bei den Indikatorlinien senken, aber wir bekommen immer noch eine Kreuzung. Nicht so zuversichtlich wie hier, aber wir hoffen, dass sich der Aufwärtstrend fortsetzen wird. Ich eröffne ein weiteres Geschäft mit diesem steigenden Trend. Die Kreuzung wurde schließlich bestätigt. Ich bin mir also sicher, dass der Markt nach dieser zuversichtlichen grünen Kerze weiter steigt. Zumindest bis zu diesem lokalen Maximum. Ich bin froh, dass der Markt im letzten Moment weiter gestiegen ist. Wir müssen das Geschäft nicht kompensieren. Hier ist eine Kerze, die die Fortsetzung der Aufwärtstrends anzeigt. Kommen wir zur nächsten Handelssituation jetzt. Hier ist ein schönes Signal. Machen wir einen Deal für die Senkung. Trotz der Abwärtsbewegung des Trends hat dieser versucht, genau hier eine Umkehr zu vollziehen, sodass wir eine Kreuzung gesehen haben, die nicht vollständig funktioniert hat. Doch gleich danach sehen wir eine Kreuzung. Die rote Linie kreuzt die grüne wieder nach oben, genau wie im gesamten Prozess der Trendabsenkung. Der ADX ist von 60% auf 27 gefallen. Die Volatilität nimmt ab. Das hat in dieser Situation eigentlich keine Bedeutung. Selbst wenn der ADX hoch wäre, würde ich hier ein Geschäft eröffnen, da es keine offensichtliche Umkehr gibt. Der Abwärtstrend hält an, also haben wir einen Zeitpunkt gefunden, um in den Markt einzusteigen. Das Geschäft hatte nicht genug Zeit, um mit Gewinn zu schließen, also eröffnen wir 2 weitere Geschäfte und warten auf das Ergebnis. Die nächste Kerze erscheint in Rot und wir haben einen schönen Gewinn gemacht. Hier ist eine interessante Situation, die passieren könnte. Dieser Fall von Handel ist ein bisschen situationsabhängig. Lassen Sie mich das erklären. Wir sehen das Widerstandsniveau, von dem der Preis abgeprallt ist. Alle Niveaus werden jedoch früher oder später durchbrochen, insbesondere wenn sie mehrmals berührt wurden. Der Grafik berührt das Niveau immer wieder und kommt ihm jedes Mal näher. Ich denke, dass der Markt in dieser Situation nahe an das Widerstandsniveau herankommen wird. Obwohl das Kaufsignal schon viel früher kam, hat es hier schon funktioniert, aber ich möchte trotzdem ein Geschäft machen, indem ich darauf hoffe, dass das Signal, das Niveau durchbrochen wird. Es ist nicht einmal notwendig, jetzt zugesehen. Wir sehen bereits eine schöne Reaktion. Der Preis bewegt sich weiter in Richtung des Widerstandsniveaus und wir verdienen $920. So, unser letztes Geschäft strengt nach dem Signal. Wir öffnen das Geschäft aufgrund dieser Kreuzung. Der ADX ist auf einem guten Niveau für die Eröffnung eines Deals. In dieser Situation könnte der Trend wirklich brechen und sich umkehren. Wir können es bereits sehen, wenn wir eine Unterstützungslinie wie diese einzeichnen. Man kann es hier sehen, können wir sehen, dass diese Kerze diese Linie durchbrochen hat. Jetzt ist es ein Widerstandsniveau. Der Preis fällt also in alle Ruhe, was durch den Indikator bestätigt wird. Super, warten wir jetzt. Weniger als 5 Sekunden bis zum Ende des Deals. Ich bin sicher, dass er mit Gewinn abgeschlossen wird. Wir haben unser heutiges Ziel, die Verdoppelung der
ursprüngliches Einlage problemlos erreicht. Wenn ihr dasselbe wollt, wenn ihr nicht in das Thema eintauchen wollt, aber meine Deals wiederholen und die gleichen Beträge verdienen wollt, folgt meinem Telegram-Kanal über den Link in den angehefteten Kommentar. Das war's für heute. Der Handel war super. Viel Glück, wir sehen uns in meinem nächsten Video.